viele Jahre sind? 78 Jahre. 78 Jahre. Ich bin hier Und geboren. sowas haben Sie nie erlebt, Nein, nie gesehen. noch nie. Auch. Und Sowas Sie, war hier um wie so viel, war noch nie. um wie viel Uhr kam auf einmal Wasser, dass Sie nie mehr runterkommen könnten dann? Ja, das fing ja nachmittags, aber wer hätte das gedacht? Man hätte Ja. noch, ich Ja. habe das Auto nicht weggefahren, Papiere hätte man hochtragen können. Ach so. Aber man hat unnütze Arbeit gemacht Ja, ja, ja. und ja. Aber Sie meinen, jetzt brauchen Sie noch Hilfe, von Leuten, dass die mithelfen oder Sie kommen selber klar? Leute, die helfen können. Deswegen würden Ja, ne, Moment ist ja nicht so, wir haben Ja. alles raus. Ja, Ich habe mich gerade so der letzte Sekunde gerettet. ja, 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 ja. Und Sie sind wie viele Stunden in dem Wasser dann gesperrt geblieben, dass Sie nicht mehr runterkommen könnten? Bis andere Tag 3:30. Nächster Tag 3:30. Ja. Okay. Da war es hier so, so noch ein bisschen. Ach Dann sind so. wir hier durch das Wasser, hier kam nichts mehr. Ja, Hier kam noch ein bisschen. okay. Und dann sind wir oben an der Kirche, Ja. von der Kirche nach Haribo gefahren. Okay. Nach Gelsdorf. Und wie läuft jetzt momentan? Wird keine Stunde Essmittel und sowas? Wie würde das von verschiedenen gebracht hier? Das Essen Ja, in der Daganova an der Kirche. ja. Da ist Essen, da gehen die alle hin. Alle essen. hin. Ja. Das habe ich gesehen, da an der Schüssel steht auch Aha. einer. Was der hat, weiß ich nicht. Aber da kann man essen und trinken. Und, Das war besorgt danach. Was denken Sie, wie viele Leute sind hier in diesem Katastrophe gestorben oder vermisst? Also wird gesprochen hier im Ort von 17. 17 hier. Hier im Ort. Okay. Wenn ich fragen darf, haben Sie jemanden verloren? Also, Ich nicht. In ne? Familie ist alles. Nein, Familie nicht. Wie viele Mitglieder sind in diesem Dorf von Ihrer Familie? So viele nicht. Nicht viel. Ne. Okay. Wie heißt es genau, diese Ortschaft? Dernau. Dernau. Und das ist ein Touristenplatz, also sehr Ja. berühmt Touristenplatz. Ja. Hier Dernau, Rechmeischos. Ja. Hier, ja. Wir leben von Wein und Touristen. Ah, von Wein und Touristen. Und waren viele Hotels hier, wo diese Leute übernachten kamen oder so? Ja, ja. Ja. Es sind, glaube ich, über 70 Ferienwohnungen. 70 Ferienwohnungen. Die sind meistens betroffen jetzt. Meistens, ja. da, Hier sind wir auch genau. Ja, das sieht man auch so. Bis da war die Wasser hoch, ne? Also circa 4 Meter hoch. Aber was denken Sie, wie lange würde das noch ein bisschen dauern, dass diese Leute wieder normal leben können? Da müssen noch Häuser abgerissen werden. Alle. Alle, meisten. Viele. Ihre ist gut, Ihre ist, Ja, wissen Sie noch da nicht. war ein Sachverständiger, hat gesagt, ja, Geht. vielleicht Decken raus und Ja. Wie lange hat es gedauert, bis das Wasser weg ging? ja, bis der andere Tag 3:30 abends. Okay. Und hier hat ein LKW gestanden, der ist Ja. hinten, wo der Auto steht, Ja. der weiße, Ja. getrieben worden bis hier ans Haus. Okay. Und hinten war eine Halle Ja. gebaut und das Dach, das lag auf dem Okay. LKW Okay. und kam zwischen den Häusern hier nicht durch. Oh. Und hat immer dann so Ja. am Haus so, Ja. so durch die Wellen. So. Ja. Und da Ja. haben wir nach jedem Moment gemeint, jetzt Hm. das Ende. Ja. Aber nach wie vielen Tagen war die Wasser komplett weg hier? Ja, und die Tag später, Ein Tag später. Da kam alles aus Regen. Wegen Regen ist das gekommen oder war das irgendwo eine Bruch? Der Regen. Nur Regen. Reiner Regen war. Es war nicht ein Bruch von diesem Damm oder sowas. nein. Nein. Der Steinbach-Talsperre, wo der immer geschrieben hat, Ja. die kommt hier nicht her. Ach so. Wenn die gebrochen wäre, dann Ja. wäre nicht hier hin. Ja. Andere Städte. Und, Okay. Wenn Sie irgendwas Hilfe brauchen, Beispiel Manpower oder Essen oder so, Sie können sagen, also dass man, weil jeder im Moment, ja, genug Männer, um Ja. ihre Reifen zu heben. Im Moment, hier war eben, ist Ja. der Kanal freigespült worden.